Kaputt 9 Von Köln war ich drei Viertel auf acht des Morgens fortgereiset. Wir kamen nach Hagen schon gegen drei, da wird zu Mittag gespeiset. Der Tisch war gedeckt, hier fand ich ganz die altgermanische Küche. Sei mir gegrüßt, mein Sauerkraut, holzselig sind deine Gerüche. Gesturfte Kastanien im grünen Kohl, so aß ich sie einst bei der Mutter. Ihr heimischen Stockfische, seid mir gegrüßt, wie schwimmt ihr klug in der Butter? Jedwedem fühlen Herzen bleibt das Vaterland ewig teuer. Ich liebe auch recht braungeschmort die Bücklinge und Eier. Wie jauchzten die Würste im spritzelnden Fett. Die Krammetsvögel, die frommen gebratenen Englein mit Apfelmus. Sie zwitscherten mir, willkommen. Willkommen, Landsmann, zwitscherten sie. Bist lange ausgeblieben. Hast dich mit fremdem Gefögel so lang in der Fremde herumgetrieben. Es stand auf dem Tische eine Gans. Ein stilles, gemütliches Wesen. Sie hat vielleicht mich einst geliebt, als wir beide noch jung gewesen. Sie blickte mich an, so bedeutungsvoll, so innig, so treu, so wehe. Besaß eine schöne Seele gewiss, doch war das Fleisch sehr zäh. Auch einen Schweinskopf trug man auf in einer zinnernen Schüssel. Noch immer schmückt man den Schweinen bei uns mit Lorbeerblättern. Den Rüssel. Kapuzehn Dicht hinter Hagen ward es Nacht, und ich fühlte in den Gedärmen ein seltsames Frösteln. Ich konnte mich erst zu unnah im Wirtshaus erwärmen. Ein hübsches Mädchen fand ich dort. Die schenkte mir freundlich den Punsch ein. Wie gelbe Seite das Lockenhaar, die Augen sanft wie Mondschein. Den lispelnd westfälischen Akzent vernahm ich mit Wollust wieder. Viel süße Erinnerung dampfte der Punsch. Ich dachte der lieben Brüder, der lieben Westfalen, womit ich so oft in Göttingen getrunken, bis wir gerührt einander ans Herz und unter die Tische gesunken. Ich habe sie immer so lieb gehabt, die lieben guten Westfalen, ein Volk so fest, so sicher, so treu, ganz ohne Gleißen und Prahlen. Wie standen sie prächtig auf der Mensur mit ihren Löwenherzen. Es fielen so gerade, so ehrlich gemeint die Quarten und die Terzen. Sie fechten gut, sie trinken gut, und wenn sie die Hand dir reichen zum Freundschaftsbündnis, dann weinen sie, sind sentimentale Eichen. Der Himmel erhalte dich, wackeres Volk. Er segne deine Saaten, bewahre dich vor Krieg und Ruhm, vor Helden und Heldentaten. Er schenke deinen Söhnen stets ein sehr gelindes Examen, und deine Töchter bringe er hübsch unter die Haube. Amen. Kaput 11 Das ist der Teutoburger Wald. Den Tacitus beschrieben, das ist der klassische Morast, wo Varus stecken geblieben. Hier schlug in der Keroska-Fürst der Herrmann der edler Recke Die deutsche Nationalität, sie siegte in diesem Drecke. Wenn Herrmann nicht die Schlacht gewann mit seinen blonden Horden, so gäbe es deutsche Freiheit nicht mehr. Wir wären römisch geworden. In unserem Vaterland herrschten jetzt nur römische Sprache und Sitten. Westalen gäbe es in München sogar, die Schwaben hießen Kiriken. Der Hengstenberg wär ein Haruspex und grübelte in den Gedärmen von Ochsen. Neander wär ein Augur und schaute nach Vögel schwärmen. Birch, Pfeifer, Söffe, Terpentin, wie einst die römischen Damen. Man sagt, dass sie dadurch den Urin besonders wohlriechend bekamen. Der Raumer wäre kein deutscher Lump, er wäre ein römischer Lumpatius. Der Freilichrat dichtete ohne Reim, wie Weiland Flaccus Horatius. Der grobe Bettler Vater Jan, der hieße jetzt Grobianus. Meherkule. Mas, man spreche Latein, der Marcus Tullius Masmanus. Die Wahrheitsfreunde würden jetzt mit Löwen, Hyänen, Schakalen sich raufen in der Arena, anstatt mit Hunden in kleinen Journalen. Wir hätten einen Nero jetzt, statt Landesväter drei Dutzend. Wir schnitten uns die Adern auf, den Schergen der Knechtschaft trutzend. Und Gottlob, der Herrmann gewann die Schlacht. Die Römer wurden vertrieben, Varus mit seinen Legionen erlag, und wir sind Deutsche geblieben. Wir blieben deutsch, wir sprechen deutsch, Wie wir es gesprochen haben, der Esel heißt Esel, nicht Asinus. Die Schwaben blieben Schwaben. Der Raumer blieb ein deutscher Lump und kriegt den Adlerorden. In Reimen dichtet Freilichrat, ist kein Horatz geworden. Gottlob, der Maßmann spricht kein Latein, Birchpfeifer schreibt nur Dramen und säuft nicht schnöden Terpentin wie romsgalante Damen. O Herrmann, dir verdanken wir das. Drum wird dir, wie sich gebühret, Zu Detmold ein Monument gesetzt. Habe selber subskribiert. Kapu 12 Im nächtlichen Walde humpelt dahin die Schäse. Da kracht es plötzlich, ein Rad ging los, wir halten still, Das ist nicht sehr ergötzlich. Der Postillon steigt ab und eilt ins Dorf, Und ich verweile, um Mitternacht, Allein im Wald, Ringsum ertönt ein Geheule. Wölfe, das sind die Wölfe, Die heulen so wild, Mit ausgehungerten Stimmen, Wie Lichter in der Dunkelheit Die feurigen Augen glämmen. Sie hörten von meiner Ankunft gewiss Die Bestien, Und mir zur Ehre Illuminierten sie den Wald Und singen sie ihre Chöre. Oh, das ist ein Ständchen. Ich merke es jetzt. Ich soll gefeiert werden. Ich warf mich sogleich in Positur Und sprach mit gerührten Gebärden. Mitwölfe, Ich bin glücklich, Heute in eurer Mitte zu weilen, Wo so viel edle Gemüter mir Mit Liebe entgegenheulen. Was ich in diesem Augenblick empfinde, Ist unermesslich. Ach, diese schöne Stunde Bleibt mir ewig unvergesslich. Ich danke euch Für das Vertrauen, Womit ihr mich beehret Und dass ihr in jeder Prüfungszeit Durch treue Beweise bewähret. Mitwölfe, Ihr zweifeltet nie an mir. Ihr ließt euch nicht fangen Von Schelmen, die euch gesagt. Ich sei zu den Hunden übergegangen. Ich sei abtrünnig Und werde bald Hofrat In der Lämmerhürde. Dergleichen zu widersprechen, War stets unter meiner Würde. Der Schafpelz, Den ich umgehängt, Zu weilen, Um mich zu wärmen, Glaubt mir's, Er brachte mich doch niederhin, Für das Glück, Der Schafe zu schwärmen. Ich bin kein Schaf, Ich bin kein Hund, Kein Hofrat und kein Schellfisch. Ich bin ein Wolf geblieben. Mein Herz und meine Zähne sind wölfisch. Ich bin ein Wolf Und werde stets auch heulen mit den Wölfen. Ja, Zählt auf mich Und helft euch selbst. Dann wird auch Gott euch helfen. Das war die Rede, die ich hielt, Und ganz ohne Vorbereitung. Verstümmelt hat Kolb sie abgedruckt In der Allgemeinen Zeitung. Kaput 13 Die Sonne ging auf bei Paderborn Mit sehr verdrossener Gebärde. Sie treibt in der Tat Ein verdrießlich Geschäft, Beleuchten die dumme Erde. Und als der Morgennebel zerran, Da sah ich am Wege Ragen Im Frührotschein Das Bild des Manns, Der an das Kreuz geschlagen. Mit Wehmut erfüllt mich jedes Mal Dein Anblick, mein armer Vetter, Der du die Welt erlösen gewollt, Du Narr, Du Menschheitsretter. Sie haben dir übel mitgespielt, Die Herren vom Hohen Rate. Wer hieß dich auch reden So rücksichtslos Von der Kirche und vom Staate? Zu deinem Malheur War die Buchdruckerei Noch nicht in jenen Tagen erfunden, Du hättest geschrieben ein Buch Über die Himmelsfragen. Der Zensor hätte gestrichen darin, Was etwa anzüglich auf Erden, Und liebend bewahrte dich die Zensur Vor dem Gekreuzigtwerden. Ach, hättest du nur einen anderen Text Zu deiner Bergpredigt genommen, Besaßest ja Geist und Talent genug Und konntest schonen die Frommen. Geldwechsler, Bankiers, Hast du sogar mit der Peitsche gejagt Aus dem Tempel. Unglücklicher Schwärmer, Jetzt hängst du am Kreuz. Als warnendes Exempel.